Hallo und herzlich willkommen zu diesem Video. In diesem Video befasse ich mich mit Treppenhausschaltung und Treppenhausschaltern und den dabei vorrangig eingesetzten Schaltungsvarianten. Das ist die Dreileiterschaltung und die Vierleiterschaltung. Wir sehen hier ein Treppenhaus mit jeweils einem Taster und einer Lampe und einen Treppenhausschalter, den ich für diesen Zweck einsetzen kann. Grundsätzlich sollte mir klar sein, dass durch Betätigen eines Tasters der Treppenhausschalter angesteuert wird, der daraufhin wiederum die Lampe einschaltet, beziehungsweise alle drei Lampen gleichzeitig. Das grundsätzliche Prinzip von Treppenhausschaltung sehen wir in diesem Bild. Hier sehen wir die drei Taster, in jeder Etage ein Taster und die drei Lampen. Es handelt sich hier tatsächlich um Taster, das heißt, wenn ich hier drauf drücke, wird dieser Kontakt kurz geschlossen und zwar genauso lange, wie ich hier drauf drücke, lasse ich wieder los, so öffnet sich dieser Schalter. Im Gegensatz zu klassischen Aus- oder Wechselschaltern. Daraufhin wird die Spule des Treppenhausschalters eine Spannung erhalten. Sie hat dann nämlich eine Verbindung zum Außenleiter L, zur Phase L und zum Neutralleiter N. Sie bekommt 230 Volt, daraufhin wird dieser Kontakt geschlossen. Die Lampen werden damit eingeschaltet, weil sie nun auch eine Verbindung zu 230 Volt zwischen L und N haben. Und nach einer gewissen Zeit, angedeutet durch dieses Symbol, wird der Kontakt wieder geöffnet und die Lampen gehen wieder aus. Ich werde hier konkret den Treppenhausschalter von Theben LPA 8 einsetzen. Man muss wissen, dass es verschiedene Varianten solcher Schalter gibt, die sich durchaus im Detail auch unterscheiden. Dieser Schalter ist einfach zu bedienen. Wir sehen hier oben einen Schalter, mit dem ich auf Dauerlicht umschalten kann. Das heißt, wenn die Lampen zum Beispiel für 3 Stunden eingeschaltet werden sollen, so betätige ich einfach diesen Schalter und die Lampen bleiben so lange an, bis ich wieder ausschalte. Die normale Einstellung ist allerdings der Zeitbetrieb, nämlich die normale Treppenhausschaltung. An dieser Stelle kann ich nun über ein Rädchen die Zeit einstellen, die Lampen leuchten sollen, nachdem ich den Taster betätigt habe. Zur Zeiteinstellung muss man Folgendes wissen, nämlich wenn ich zum Beispiel auf 7 Minuten eingestellt habe und betätige einen Taster, so wird das Licht für 7 Minuten anbleiben. Wenn ich dann aber nach 5 Minuten erneut einen Taster drücke, so werden diese 7 Minuten neu starten. Der Schalter ist also nachschaltbar und zwar 30 Sekunden, nachdem er erstmalig geschaltet hat. Das gilt in diesem Fall sowohl für die Vierleiterschaltung als auch für die Dreileiterschaltung. In der Fachliteratur wird gelegentlich darauf hingewiesen, dass die Dreileiterschaltung nicht nachschaltbar ist. Das ist allerdings nicht der Fall. Bei diesem Schalter geht es eben auch anders. Dieser Treppenhausschalter arbeitet nicht mit einer Ausschaltwarnung. Das heißt, das Licht wird, wenn die Zeit abgelaufen ist, einfach ausgehen, ohne dass eine Warnung erfolgt. Auch da gibt es verschiedene Varianten. Eine Ausschaltwarnung gibt es hier also nicht. Die Vierleiterschaltung ist die Schaltung, die in Neuinstallationen eingesetzt wird. Die Dreileiterschaltung ist für Neuinstallationen verboten, sie hat aber Bestandsschutz, sodass ich durchaus in alten Installationen diesen Schalter noch setzen darf. Ich muss dann allerdings hier an der Seite diesen Schalter entsprechend einstellen für Dreileiterbetrieb oder Vierleiterbetrieb. Das ist also nicht etwa etwas Wechselndes, sondern ich kann den Schalter nur auf eine Variante einstellen. In den Unterlagen spiegelt sich das an dieser Stelle wieder, wird der Schalter senkrecht gestellt, so habe ich halt den Dreileiterbetrieb und stelle ich ihn waagerecht, so ist das Gerät auf den Vierleiterbetrieb eingestellt. Wie bereits gesagt, darf die Dreileiterschaltung für Neuinstallationen nicht mehr benutzt werden, sondern dort muss ich die Vierleiterschaltung einsetzen. In diesem Bild sehen wir nun die grundsätzlichen Verdrahtungspläne für beide Schaltungen. Hier angedeutet die Taster in den einzelnen Etagen, die Lampen in den einzelnen Etagen und der eigentliche Treppenhausschalter mit seinen Kontakten, die mit L, N, 3 und 4 bezeichnet sind. Diese 3 und diese 4 beziehen sich allerdings nicht auf
die Schaltungsvariante, die ich gewählt habe, sondern es sind reine Kontaktbezeichnungen und ich muss in beiden Fällen alle 4 Kontakte nutzen. Die Bezeichnung Dreileiter- bzw. Vierleiterschaltung bezieht sich also nicht auf die Anzahl der Leitungen, mit der ich meinen eigentlichen Treppenhausschalter betreibe. Denn wie gesagt, ich brauche hier alle 4 Kontakte. In beiden Varianten ist es so, dass ich den Außenleiter auf den Kontakt mit L bezeichnet lege, den Neutralleiter lege ich auf den Kontakt, der mit N bezeichnet ist, und die beiden Kontakte, die mit 3 und 4 bezeichnet sind, führen jeweils eine Leitung ins Treppenhaus. Das ist bei beiden Schaltungen identisch. Die Bezeichnung Dreileiterschaltung rührt vielmehr daher, dass ich in dieser Variante tatsächlich nur 3 Leitungen ins Treppenhaus ziehen muss, nämlich den Neutralleiter und die beiden von den Kontakten 3 und 4 kommenden Leitungen des Treppenhausschalters. Das ist in der Vierleiterschaltung anders. Hier muss ich wiederum die beiden von 3 und 4 kommenden Leitungen ins Treppenhaus ziehen, allerdings auch den Außenleiter L und den Neutralleiter N, sodass ich also hier mit insgesamt 4 Leitungen ins Treppenhaus hineingehe. Im Kern unterscheiden sich die beiden also dadurch, dass ich in dieser Variante auch den Außenleiter, die Phase L, ins Treppenhaus ziehen muss, worauf ich in dieser Variante verzichten kann. Ich spare dabei also eine Ader ein. Da ja nun bei der Dreileiterschaltung der L überhaupt nicht ins Treppenhaus gezogen wird, kann sich nun die eigentliche Schalthandlung, das Betätigen dieses Tasters, nicht mehr auf den Außenleiter L beziehen, sondern die Schalthandlung bezieht sich hier auf den Neutralleiter, der quasi über diesen geschlossenen Kontakt kurzfristig zum Treppenhausschalter weitergeleitet wird. Und genau das ist verboten seit einiger Zeit. Man darf in Neuinstallationen keine Schalthandlung mehr auf den Neutralleiter ausführen. Und das hat auch tatsächlich gute Gründe, auf die ich hier allerdings nicht näher eingehe. Daher darf ich eben diese Schaltung nur noch im Bestandsschutz weiter betreiben. In diesem Bild sehen wir nochmal die Dreileiterschaltung mit den 3 Leitungen, die ich unbedingt in jede Etage des Treppenhauses ziehen muss. Allerdings sollte man hier natürlich auch bedenken, dass ich in der Regel noch eine 4. Leitung, nämlich den Schutzleiter für diese Deckenlampen benötige. Die 3 Leitungen, die hier angedeutet sind, beziehen sich also rein auf die Funktionsweise der Treppenhausschaltung. Davon brauche ich dann aber tatsächlich eben nur 3 Leitungen, den Neutralleiter und die beiden von den Kontakten 3 und 4 kommenden Leitungen des Treppenhausschalters. Das ist dann zunächst bei der Vierleiterschaltung absolut identisch. Auch hier muss ich den Neutralleiter ins Treppenhaus ziehen, sowie die beiden Leitungen von 3 und 4, aber auch noch den Außenleiter L und natürlich auch hier muss ich eventuell weitere Leitungen vorsehen, zum Beispiel den Schutzleiter, der hier fast immer zum Zuge kommen dürfte. Die Installation in den Etagen ist nun nahezu identisch, aber eben nur nahezu. Der Kontakt 3 geht in beiden Varianten, wir sehen das hier, auf die Lampen. Auch hier geht der Kontakt 3 auf die Lampen. Auch der Neutralleiter N geht in beiden Varianten jeweils auf die Lampen. Ebenfalls identisch ist die Leitungsführung für den Schaltdraht von Kontakt 4. Der geht in beiden Fällen auf eine Seite des Tasters. Die Schaltungen unterscheiden sich nur dadurch, dass in der Dreileiter-Variante der Neutralleiter die 2. Leitung für den Taster bildet und bei der Vierleiterschaltung ist der Außenleiter L die Phase, die Leitung, die auf den 2. Kontakt des Tasters führt. Die Beschaltung innerhalb der Etagen ist also nur minimal anders. In dem einen Fall wird halt der N, der hier zum Taster führt, ausgewechselt durch die Phase L, die in diesem Fall zum Taster führt. Alle anderen Verdrahtungen sind im Grunde identisch. Zum Schluss des Videos erkläre ich noch die interne Schaltung des Treppenhausschalters für beide Varianten. Diese Unterlagen habe ich den Herstellerunterlagen entnommen und gehe nun genauer darauf ein. Zunächst dabei die Vierleiterschaltung.
Wie bereits gesagt, hier wird auf die Klemme L einfach der Außenleiter L, die Phase geklemmt, der Neutralleiter N wird aufgeklemmt und die beiden an den Kontakten 3 und 4 angeschlossenen Leitungen gehen ins Treppenhaus. Der Wahlschalter für die Schaltungsart ist dabei natürlich auf die Stellung 4 zu stellen. Das Symbol hier oben bezeichnet einen kleinen Motor, so wird er in den Unterlagen tatsächlich bezeichnet, der nun zeitgesteuert diesen Kontakt schließt oder wieder öffnet. Auffällig bei dieser Variante ist, dass die Relaisspule immer eine Verbindung zum Neutralleiter hat. Wir sehen das hier in der Stellung 4. Und der Außenleiter L wird nun über einen der Taster, wenn dieser kurz betätigt wird, auf die andere Seite der Relaisspule geschaltet. Diese zieht nun an, schließt diesen Kontakt, der nach einer gewissen Zeit über diesen Motor wieder geöffnet wird. In der Zeit, in der dieser Kontakt geschlossen ist, wird L, der Außenleiter, über diesen Weg, über diesen geschlossenen Kontakt auf die Lampen geschaltet, die auf der anderen Seite an den Neutralleiter angeschlossen sind. Wird innerhalb der Zeit, in der dieser Kontakt geschlossen ist, hier nochmal betätigt, so wird der L abermals auf die Spule geschaltet, die ja immer einen Kontakt zum N hat und daher auch entsprechend reagieren kann und die Zeit neu starten lassen kann. Im Gegensatz zum Vierleiterbetrieb ist es nun im Dreileiterbetrieb so, dass die Spule tatsächlich permanent auf den Außenleiter, nämlich über diesen Wahlschalter, auf den Außenleiter geklemmt ist. Das war ja hier anders. Hier hat die Spule permanent einen Kontakt zum Neutralleiter, hier jedoch permanent einen Kontakt zum Außenleiter. Wird nun ein Taster betätigt, so wird für kurze Zeit die Verbindung zum Neutralleiter, dem Kontakt 4 und der Relaisspule hergestellt, sodass die nun wiederum anziehen kann, diesen Schalter schließt, die Zeit startet erneut und nach Ablauf der Zeit wird dieser Kontakt wieder öffnen, sodass dann die Lampen eben keine Verbindung mehr zu diesem Kontakt haben, der ja auch eine Verbindung zum Außenleiter L herstellt. Auch in dieser Variante ist es möglich, dass durch Betätigung eines Tasters die Spule erneut angesteuert wird und somit ein Nachschalten, das heißt ein Neustarten der Zeit möglich ist. Wie bereits am Anfang des Videos erläutert, wird das in manchen Fachbüchern anders dargestellt, da in älteren Varianten tatsächlich die Verbindung zur Relaisspule nicht erneut vollständig aufgebaut werden konnte. In diesem Fall geht das aber tatsächlich. Abschließend möchte ich noch erwähnen, dass sich natürlich die Schaltung auf beliebig viele Etagen erweitern kann. Es ist also durchaus möglich, hier auf diese Weise sehr viele verschiedene Etagen anzusteuern. Letztlich wird die Belastung, die durch die Lampen über diesen Schaltkontakt hergestellt wird, ausschlaggebend dafür sein, wie viele Etagen ich ansteuern kann. Ja, ich hoffe, das Video hat Ihnen gefallen. Ich würde mich natürlich sehr über einen Daumen hoch und noch mehr über ein Abo freuen. Herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.